Ich bin ùff dem Handy. Nee, ich hab kein Handy. Ich hab kein Spieli, sorry. Warum? Weil das nimmt zu viel Platz auf dem Handy, weißt, zu viel Speicherplatz. Und ich game fast nie. Warum? Eben, weil ich nie spiele. Ah. Darf ich auf dem Handy spielen? Ich hab dir grad gesagt, ich hab kein Spiel auf dem Handy. Warum? Du bekommst mein Handy einfach nicht, okay? Wieso? Weil ich brauche es grad selber. Warum? Ich schreibe grad mit jemandem, mit einem Kollegen, okay? Wer? Du kennst ihn nicht. Wieso? Weil es nicht dein Kollege ist, weil es ist mein Kollege. Sag noch einmal, warum, ich schwöre, ich schmeiß dir das Handy in den Kopf und dann friss ich es auf, okay? Mama! Nein, hier, kannst nachher. Aber weißt, ich bin nicht so eine. Das ist mir noch. Das ist die Beste. Willkommen bei McDonald's. Wollen Sie bestellen? Ja, gern, ja. Ich hätte gern, Ja? Was? Ja? Was wollen Sie? Entscheid dich mal, du Hurensohn. Ey, sorry. Wie lange seid ihr Schlange gestanden? Ich bin etwa 7 Minuten. Viel zu lang. Ja, überleg mal, wieso! Wieso ist so lange gegangen? Weil jeder so behindert ist wie du! Du stehst so lange an und dann weißt du immer noch nicht, was du machst! Fuck! SBB. SBB. SBB mit dem Serede. SBB? SBB? Du störst mich. SBB, willst du mir ernsthaft sagen, dass, wenn ich auf Zürich will, muss ich 50 Stutz zahlen? Wenn ich kein GA habe, kein Halbtags nichts. Das verstehe ich nicht. Das ist Skandal. Skandalös. Wenn man über 16 ist und von Bern nach Zürich will und dann noch zurück, dann zahlst du 100 Stutz für hin und zurück. Was für eine Scheiße! 100 Stutz für 2 Stunden fahren. 2 Stunden. Und letztes Mal habe ich gezahlt, gell? Und dann, wo ist der Kontrolleur gewesen? Nie, ne. Nie, ne. 50 Stutz für nichts. Und Bus ist ja nur 100 Stutz. Da riskierst du viel lieber das Schwarzfahren, Alter. Weil die Schisskontrolle kommen fast nie. Und Sitzplatz, Sitzplatz, Sitzplatz. Es hat nie Sitzplatz. Da zahlst du 100 Stutz zum Stehen. 2 Stunden stehen. Und ich bin 2 Meter groß. Welcher Stehen? Ist das so im Zug, Alter? SBB, du meinst zu fest, du meinst zu fest. Weil wer zahlt meine Nackentherapie? Niemand. Nicht du. Hey Leute, ich habe mir so überlegt. Was hast du dir überlegt, Marc? Ja, was hast du? Schieß los. Bald sind ja Weihnachtsferien. Und in den letzten 4 Monaten habe ich nur drei Geschichtstests gemacht. Ja, drei. Und die Hälfte von meinen Schüler sind krank, verpassen so viel Stoff. Ja? Ich glaube, ich knalle ihnen einen huere fetten Test in der letzten Woche vor der Ferien. Oh mein Gott, Marc! Das ist eine gute Idee, shit, das mache ich auch! Ich muss das so machen, ich muss das so machen! Ich gebe ihnen einen huere fetten zweistündigen Aufsatz im Fall in der letzten Woche. Wenn machst du Freitag oder Donnerstag? Freitag! Alle, ich go! Ich gebe ihnen einen huere fetten Mathe-Test! Also, Richi, ich hab gemeint, du hast gerade heute einen gemacht. Ist doch scheißegal! Oh nein! Was machst du? Keine Ahnung, ich wähle ein spontanes Thema aus. Mathe checkt eh niemand. Oh, ich mach mit. Ich mache auch einen Französisch-Test. Ein Riesentest, alle werden verkacken. Yes, François. Komm, ich erzähl's den anderen Lehrer. Wir sollten das jedes Jahr machen. Heute muss ich über alte Leute reden. Sie regen mich manchmal auf. Sie sind manchmal nett, aber oft regen sie auf. Aber sie sind am meisten pissed. Ich weiss, die sind schon lange auf der Welt, gell? Die wissen alles. Alles schon erlebt. Sie sind einfach genug, weißt du? Sie sind einfach genug, sie machen ihr Ding. Aber manchmal, finde ich, kann man einfach zivilisiert tun, weißt du? Weil heute zum Beispiel bin ich so an der Tramstation gewesen und da ist ein alter Mann gewesen neben mir. Und dann ist so das Tram gekommen. Das Tram war bretschvoll gewesen. Das Tram haltet da und der alte Mann ist gerade vor der Tür. Und was macht er, sobald die Tür aufgeht? Läuft einfach rein, er läuft einfach rein. Lass doch alle rauskommen, wie willst du rein, wenn es bretschvoll ist? Und Leute haben müssen den anderen Ausgang müssen benutzen, weil der so lange kam beim Einsteigen. Also, hat fast noch Herzinfarkt bekommen beim Einsteigen, Alter. Ich musste helfen noch. Ich bin auch ein Arschloch gewesen mit ihm. Ich habe ihm geholfen und er schreit er mich an, weil ich seinen Arm ein bisschen zu fest habe. Ich helfe dir schon! Das kennt doch nicht! Guten Tag, meine Herren. Ich würde gerne wissen, Was ihr so meint über die Entscheidung von Zürich. Fick Zürich, ne? Ja, Mann, scheiß auf Zürich, ey. Zürich kann nichts, alles arrogante Siechen, bruh. Ey, wir hassen Zürich, bruh. Die Leute dort meinen zu fest, bruh. Ihre Seite stinkt, bruh. Scheiß auf Zürich, bruh, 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 bruh. Ich bin noch nicht fertig gewesen. Ich wollte fragen, was ihr so denkt über die Entscheidung von Zürich, Cannabis zu legalisieren. Ha? Was? Weed? Ist legal? Ja, in ganz Zürich ist es legal. Wirklich? Wow. Eigentlich ist Zürich nicht so schlimm. Also ich bin eigentlich in Zürich gewesen. Es ist noch schön da, voll, voll. Sie machen geilste Entscheidungen und so, hey. Ich liebe Zürich, ich glaube, ich liebe Zürich, weißt du, es ist gar nicht so schlimm. Leute sind mega nett, mega chill. Ja, Zürich, ich glaub, ich zügle sogar dorthin. Bro, ich komme mit, ey, wow. Also findet ihr das gut? Wir finden es wunderschön. Hey Gabi. Hast du irgendwo eine Banane oder so? Ja, voll. Ja, das ist die erste. Ist noch gut. Oh, nein, ist gut. Nein, Nein, wieso? ist gut. Ich habe gar keinen Hunger. Nein, das ist gut, Nein, ich habe gemeint, ich habe Hunger, aber ich habe keinen Hunger. Dann gehst du jetzt plötzlich, nein, du hast Banane gefragt, nimm's einfach. Schau die mal an. Was ist mit der? Ja, überleg ein bisschen. Was? Die ist schwarz. Raindrop, drop top, smoking, no cooking, the hot box. Fucking on your bitch, yeah, that. Cooking up dope in Ich würde nie essen im Fall, aber egal. Hallo. Hi! Also, ich brauche Snickers, Toblerone, Kägifrettli, Paprika, Zweifelchips, ein Mars-Kondom und ein Energy Drink und ein Spitzbub. Was ist das? Ein Mars? Ein Kondom. Ah, ein Kondom! Es gibt Selecta. Ist du Hurensohn? Ja, ein Kondom. Welches Kondom willst du? Weiß nicht, wie es liegt, danke. Ja, gerne, du next Performance Intense. Hast du nichts Performance Intense? Ah, ich Kondom. Was? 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 Kondom? Was? Nee. Kondom am Kiosk. Was gut, dass du einen Spitzbub kaufst, gell? Ah, Halt schnell und gib mir mein Shit. ja, sicher viel Spass gell, beim Bumsen heute, Mann. Wieso? Wieso sagst du so? Es ist nicht mal mehr, der Kondom ist nicht mal mehr. Was? Sorry, stopp, stopp, stopp. Ha? Was ist? Ich habe einen kleinen Verdacht. Was hat ihr da dabei? Ah, Scheiße. Ah, das geht Ihnen nicht an. Sofort Taschen leeren. Okay. Ja, das Messer hier dabei. Und das hier auch noch. Und was habe ich noch? Ja, das noch dabei. Und dann habe ich noch das dabei. Was raschelt da? Was raschelt da? Hä, nichts? Ich hab gesagt, Taschen leeren, alles raus, alles zeigen. Oh, ja, die gut nicht dabei. Sofort abgehauen, geht's noch! Ah, Mann! Das ist höchstens verboten, was denkt ihr noch mit leer Kasse, hallo? Es ist weiss wie teuer, ich heisse Bill Gates oder was? Es ist gar nicht teuer. Ah ja, wie viel kostet Popcorn? Die ist bezahlbar. Ja, sag den Preis. 3000 Franken. Ganz normal, hä? Fick dich! Weihnachten, Heiligabend, Jingle Bell, Jingle Bell. Mühsam, Stress, mühsam, mühsam, mühsam. Schlimmste ist einfach Geschenke kaufen. Mühsam. Ideen, mühsam. Es ist so mühsam, es ist so schwierig, ein Geschenk zu finden. Aber ich habe es gefunden. Aber es ist mühsam. Und die, die heute noch kein Geschenk haben, hm? 24. Hm? Stress, hm? Wie findest du? Wir haben alle die in der Familie, die einfach irgendwie. Du bei dem merkst, er hat vergessen, dass Weihnachten war. Und dann schenkt er dir etwas wie seine eigene Handyhure. Aber Tonton, ich habe Samsung. Ja, irgendwann hast du sicher mal ein iPhone. Oder die Person, die echt nicht originell ist und ihm das Gleiche schenkt. Mühsam. Und dann gibt es immer die Großeltern, die fragen, und gehen wir auch noch wieder auf die Schule? Und du dann lügst, ah, tipptopp. Und deine Mutter so, Tipptopp, hä? Oder 3-7, hä? Check that shit out, bitch. Mein neuer Joker. Miriam, bitte, du hast so keine Ahnung von Fashion. Meine hat mir mein Boyfriend gekauft zu Weihnachten. Weißt du, wie viel gekostet hat? 500 Franken hat er mir gesagt. Habe ich das wirklich gesagt? Shit, habe ich viel gesoffen. Sorry, habt ihr meinen Joker gesehen? Ich bin am Gewinnen, glaub's. Pff, whatever. Wo ist echt Stefanie? Keine Ahnung. Ah, lueg, dort kommt sie! Oh mein Gott, die Joker! Das ist schon wieder Fashion, gell? Oh mein Gott, ich liebe die Joker! Oh mein Gott, der Joker muss ich auch haben. Was? Ist das dein Ernst? Das mache ich mit dir jeden Abend. Das ist must have. Ich liebe die Joker.